Yo. Ich heiße euch herzlich willkommen zu diesem heutigen Video, meine Freunde. Es ist wieder Zeit für ein Autovideo, ja. Und es geht heute, wie ihr schon gelesen habt im Titel, es geht um den Sound, okay? Ich habe meine Grenzen bei diesem Auto erreicht, was Leistungstuning angeht, Soundtuning, beziehungsweise Grenzen erreicht im legalen Bereich, okay? Illegal könnte man noch einen Fächerkrümmer einbauen, so, dies, das. Aber ich blende noch mal kurz ein. Ihr wisst ja, wie mein Auto schon geklangen hat, wo ich Endschalldämpfer eingebaut habe. Aber jetzt heute kurz und knapp, ich habe alles gesagt, was ich sagen wollte. Jetzt gibt es nochmal schön Sound auf Maximalmodus. Es ist scheiß Wetter, ich gebe mir Mühe, dass es trotzdem ein geiles Soundvideo wird. Und ja, let's go, Freunde. So, Freunde, ich hoffe, ihr konntet einen kleinen Soundcheck haben, weil ich habe gesagt, ich bringe heute dieses Video raus. Deswegen kommt es ein bisschen so auf Teufel komm raus, dieses Video. Beim nächsten, also ich werde auch definitiv noch ein Soundvideo machen, was viel geiler, viel besser zu hören sein wird. Dann werde ich das nächste Mal, weil jetzt ist scheiß Wetter. Ich habe bis 10 Uhr gearbeitet, aber ich wollte unbedingt dieses Video mit dem Sound noch rausbringen. Und auf jeden Fall, ich werde das nächste Mal auch die GoPro hinten am Auspuff dran machen. Also nicht am Auspuff, sondern über dran kleben. Die Verhältnisse lassen es heute nicht zu, deswegen ich werde jetzt noch einmal die Kamera so gut es geht irgendwo platzieren. Ich hoffe, das hier ist gut. Und ich hoffe, man hört auch was, wenn ich fahre jetzt. Ich fahre jetzt einfach nach Hause, Guys. Und ich frage mich, ob man das gerade auf Kamera hört, ja. Aber wie gesagt, ich werde euch definitiv noch ein besseres Soundcheck-Video liefern. Ja, der hat jetzt bestimmt irgendwo um die 150 PS. Hat vom Werk aus 129. Aber ist halt ein Saugmotor und deswegen kannst du da auch nicht viel machen, weißt du. Luftfilter kannst du ändern. Hier, wie gesagt, Abgasanlage, Fächerkrümmer ist nicht erlaubt in Deutschland, ist zu illegal. Ich hoffe, man hört das, ja, ich liebe diesen Sound einfach. Auch wenn dieses Auto keine krasse Leistung hat, vielleicht für den einen oder anderen. Auch wenn es nur 150 PS sind leckere 150 PS. Ich hoffe, man konnte hören, was man hören sollte. Und ja, das war's eigentlich an dieser Stelle. Ich fahre jetzt auch nach Hause. Ich habe es versucht bei diesem Regen, bei den Umständen, bei den Verhältnissen. Ich war selber den ganzen Tag arbeiten, aber ich wollte unbedingt dieses Video noch rausbringen. Ja, so, Freunde.